Ganz ruhig, Thorsten, ganz ruhig. Auf die Puppe. Ja, aber der Kettenstil. Wiederhören hat es. Ja. Yes! Nächstes Mal weiter. Ja. Der ausgleichen. Gut. Ja. Ja.
Welche Seite möchtet ihr? Zu spät. Okay. Ja, und mit einem Freestyle. Gut? Ja. Jawohl, super Team. Und noch einer. Nicht voll. Ja. Super. Ja. Das hätte ich jetzt schon. Alles gut? Ja. Oh ja. Nino. War der oben oder unten? Ich hab nicht gesehen. So, sorry, der ist ruhig. Das war nicht gecheckt. Ja, alles gut. Gut? Ja. Endlich mal. Gut? Ja. Ist das dazu genommen? Gut? Ja. Ja, genau da ist es, Timo. Ja. Aufführung setzt. Ja.
Super, Timo. Lauf noch einer links. Ja. Ja. Jetzt ja, Jungs. Gut. Ja. Ja. Zwei vor, ne? Auf Timo macht aussetzen. Gut. Ja. Super, noch einer für die Gruppe. Komm, auf geht's. Ja. Einer für die zweite Stelle. Gut. Ja. So gut ist das Spiel, das ist also Einer, Jungs, so geht's. Einfach weitermachen, Maul halten. Fertig aus. ja.
Jetzt nur gönnen. Ja. Bande für die Bande. Bande, pass auf. Boah, aber was für ihn. So geht's uns die ganze Zeit. Was regst du dich auf? Ja, genau. Genau. Denk dran. Gut. Ja. Alles gut. Zeit ist auch schon mehr weit. Gut. Ja. Das glaube ich. Ja, gut. Ja. Ja, mach das. Dafür ist man zu zweit. Ist das klar? Ja. Kabel.
Ja, egal, jetzt noch einer. Ja. Ja. Ja, auf den warte ich eigentlich schon die ganze Zeit. Das war's, ja. Das war's. Ach. Timo, du machst mich doch voll nicht verrückt, so unsicher. Warum? Du machst mich so unsicher. Also ich habe dann aufgehört.